Das Skoliose-Camp in 3 Worten bedeutet informativer Austausch, Spaß und Freude. Wahnsinnig lustig, aufschlussreich und immer gern wieder. Aufregend, cool und empfehlenswert. Viel reden, viel Erfahrung und wunderbar. Das Skoliose-Camp ist ein Zusammentreffen von Jugendlichen mit idiopathischer Skoliose, alle im Alter von 10 bis 16 Jahren und fand das erste Mal jetzt vom 4. August bis zum 6. August in Brandenburg statt. Der Sinn vom Skoliose-Camp ist, dass die Jugendlichen sich austauschen können und man in interdisziplinärer Zusammenarbeit einen Informationsaustausch mit den Jugendlichen hat und auch mit den Eltern, weil wir festgestellt haben, dass zunehmend der Wunsch von Patientenseite danach war, weil sie alle das Gefühl hatten, nach der ersten Diagnose Skoliose, dass sie die Einzigen sind und immer wieder verschiedene Fragestellungen aufgekommen sind. Bin ich die Einzige? Was habe ich falsch gemacht? Und da einfach einen Austausch zu ermöglichen und auch neue Kontakte zu knüpfen, aus denen sich gegebenenfalls Freundschaften entwickeln, haben wir entschieden, das Skoliose-Camp ins Leben zu rufen. Das Skoliose-Camp bestand aus verschiedenen Fachvorträgen und Aktivitäten. Bei den Fachvorträgen gab es unter anderem was zu, wie funktioniert mein Rücken von physiotherapeutischer Seite aus, dann von orthopädietechnischer Seite aus, was hinter den Kulissen passiert. Das heißt, der Patient oder die Jugendlichen hatten ihren Abdruck und die Fragestellung war, wie geht es eigentlich weiter, wie werden die Daten verarbeitet, wie wird das ganze Korsett erstellt und modelliert. Und dann gab es für die Eltern noch einen Fachvortrag zu Operationstechniken der Wirbelsäule von Dr. Boschek, sodass da ein Gesamtpaket geschnürt worden ist, wo ein informativer Austausch stattgefunden hat. Zudem hatten wir auch noch eine betroffene Kollegin das Wochenende dabei, die viele Fragen von den Jugendlichen beantworten konnte, was Korsettversorgung angeht und zeitgleich noch Fragen von Eltern beantworten konnte zu Operationstechniken, weil sie beides kennengelernt hat. Damit die Jugendlichen sich auch bei sportlicher Aktivität auspowern konnten, haben wir eine Hip-Hop-Tanzlehrerin eingeladen, die mit den Jugendlichen eine kleine Choreografie eingeübt hat. Das Tanzen hat den Jugendlichen unheimlich viel Spaß gemacht und aufgrund der sportlichen Aktivität hat es auch noch einen positiven Effekt für die Skoliose und vor allem was die Körperwahrnehmung angeht. Damit die Jugendlichen noch weiterhin in den Austausch gekommen sind, haben wir Keramiktassen am Nachmittag bemalt, sodass man da einfach noch mal Zeit hatte, über die Skoliose zu reden oder über die Hobbys oder einfach, was ihnen gerade auf der Seele lag, sodass da einfach weiter Austausch war und sie die Möglichkeit hatten, frei zu reden, was ihnen in dem Moment wichtig ist. Da Bewegung und sportliche Aktivität immer gut ist, haben wir uns überlegt, noch eine kleine Wanderung zu machen zum Tatzelwurm, zu den Wasserfällen. Und zum Abschluss, bevor alle dann die Heimreise angetreten sind, haben wir noch eine Runde Yoga gemacht zur tiefen Entspannung und auch nochmal zur Körperwahrnehmung. Das Skoliose-Camp war meiner Meinung nach ein voller Erfolg, was den informativen Austausch anging und die Verknüpfung von den Jugendlichen untereinander. Wir konnten unendlich viele Fragen beantworten und auch die Sorge und die Angst davon nehmen, dass sie die Einzigen sind, die Skoliose haben. Und von daher ein voller Erfolg. Also mir hat das Camp sehr gut gefallen, weil es einfach eine schöne Erfahrung ist, wie es anderen mit Skoliose geht und wir haben auch sehr viel andere Sachen gemacht, wie Tanzen und machen jetzt auch noch Yoga später und ja, ist sehr schön abwechslungsreich und ist eine schöne Erfahrung.
Ja, es war schön cool. Ja, und es hat Spaß gemacht. Ich fand auch toll, dass man sich mal mit Leuten trifft, die auch ein Korsett haben oder auch Skoliose haben. Weil ich glaube, wenn man sich mit diesen Leuten trifft und wenn man darüber redet, wie das so ist, dann fühlt man sich nicht mehr so ganz allein, denn die verstehen einfach, wie es dir gerade geht. Also ich habe viel über meinen Rücken noch gelernt, auch was ich noch nicht wusste und wie das andere im Korsett zum Beispiel machen, was die für Tipps haben und ja. Ja, also ich habe es ehrlich gesagt sehr lustig gefunden. Es waren sehr nette Menschen und ich habe auch ein paar neue Freunde gefunden.